Oh Mama, können wir nicht lieber woanders? Halt mich fest. Lidl lohnt sich. Komm. Mama, ich will Wurst. Gululu, was? Ja, eine Wurst. Gululu, spinnst du? Sag mal, spinnst du? Guck mal, hier gibt's richtig gutes Cevapcici. Cevapcici, das ist vegan und tierfreundlich, ja? Was für ein Cevapcici? Schlag mich vom Pferd, du kennst das nicht? Das ist Cevapcici von Bemondo. Komm, das holen wir jetzt. Kannst du mal probieren. Ich sag dir, das ist total geil.